Hey, ich bin's und ich habe heute ein kleines Quiz für euch. Und zwar habe ich vier Vorworte von Büchern rausgesucht und wollte mal fragen, ob ihr es schafft, das zu erkennen, also welches Vorwort zu welchem Buch gehört. Und ja, ich denke, dass das nur die richtigen Buchfanatiker von euch überhaupt schaffen können. Weil ich denke, ich würde es nicht können. Es ist, glaube ich, relativ schwierig. Aber ich dachte mir, ich probiere das mal. Ich fand das eine ganz witzige Idee und ja. Deswegen schreibt mal in die Kommentare, wenn ihr zum Beispiel eins davon wisst, was das für ein Vorwort zu welchem Buch ist. Und ich denke, eins kann man auf jeden Fall erkennen, weil man das bestimmt schon mal gehört hat. Also da bin ich mir relativ sicher, dass das irgendwer erkennen kann. Also ab die Antworten in die Kommentare und dann fangen wir mal gleich an mit dem ersten Buch. Vorwort, Ding da. Ich bin das Lied, das der Vogel singt. Ich bin das Blatt, das schafft das Land. Ich bin die Flut, die zieht den Mond. Ich bin der Strom, der bannt den Sand. Die Wolke, die den Wind bewegt. Erde, die zeugt der Sonne Licht. Das Feuer, das den Flintstein schlägt. Ich bin der Ton, der formte die Hand. Wort bin ich, das den Mensch spricht. Und das ist von Charles Crossley, I am the Sound. The Song, Entschuldigung. Charles Crossley, I am the Song. Steht da halt noch drunter. Weil das ja sicher ein Zitat ist von irgendeinem Künstlertypi. Also, wenn ihr wisst, von welchem Buch das ist, dann ab in die Kommentare damit. Dann kommen wir jetzt auch schon zum zweiten. Das ist: Es gab eine Zeit, als die Sonne die Erde wärmte. Es gab eine Zeit, als auf den Winter der Frühling folgte. Es gab eine Zeit, als Lachen zwischen den Bäumen der Wälder erklang. Diese Zeit ist lange vorbei. Wenn ihr wisst, aus welchem Buch dieses Dingsens Vorwort ist, dann auch ab in die Kommentare. So, und das denke ich jetzt, könnte man erraten. Aber ich lese es trotzdem mal vor. So wilde Freude nimmt ein wildes Ende und stirbt im höchsten Sieg, wie Feuer und Pulver im Kusse sich verzehrt. So, ich denke, das hat man schon mal gehört. Das war jetzt das dritte. Und das letzte habe ich hier. Nummer 4. Der Lanische Klänger. Als ich nicht hinsah, erlosch dein Feuer. Zurück blieb nur Asche, die ich zertrat. Welch ein Verlust eines Wunders, das du warst. In meinem lodernden Feuer bewahre ich deine Wut und meine. In meinem lodernden Feuer bewahre ich deinen Schmerz und meinen über den schändlichen Verlust eines Lebens. So, das waren die 4 Zitate. Und mich würde es sehr freuen, wenn ihr die Antwort in die Kommentare schreiben könntet. Das war's wieder von mir und ja, wäre cool, wenn ihr was erkennen würdet. Bye!